Hallo meine Freunde und willkommen zurück zu diesem wundervollen neuen Video auf unserem wundervollen Kanal. Ich hoffe sehr, euch allen geht's gut. Und ich hoffe sogar diesmal, dass im Gegensatz zu mir ihr alle gesund und munter seid, weil ich habe mir hier in der Halle die übelste Erkältung zugezogen. Mit Kopfschmerzen, mit Fieber, mit Husten, mit Bronchitis und das volle Programm. Deswegen entschuldigt mich jetzt schon, wenn im Verlauf des Videos meine Stimme den Bach runtergeht. Also, der liebe Buggy, oder eher gesagt, der scheiß Buggy, der raubt mir in den letzten Tagen, oder eher gesagt sogar in den letzten Wochen, extrem die Nerven. Also der Umbau sieht mittlerweile sogar recht gut aus für die Leute, die die Videos nicht gesehen haben. Wir haben von diesem wundervollen Helix hier, das ist der Rahmen, den Kabel, Rumpfmotor und ein paar andere Sachen in den wundervollen Buggy hier eingebaut. Generell zu dem Thema Teile. Wer von euch vom Helix irgendwelche Teile braucht, kann sich gerne bei mir melden, weil das Ding wird geschlachtet. Da gab es nämlich 2, 3 Leute unter den Videos, sogar einer, der mir privat geschrieben hat. Kein Problem, wenn wir uns da einig werden, könnt ihr die Teile haben. Auf jeden Fall, der Umbau lief soweit recht gut. Es gab hier und da Komplikationen, vor allem mit dem Kabelbaum. Das habe ich aber alles gut in einer Woche, meine ich, oder sogar 2, gefixt bekommen. Also wir haben das Thema noch, das ein bisschen blöd ist. Wir haben das Thema Auspuff noch, der ist nämlich auch nicht besonders schön. Der ist nämlich undicht, vielleicht lasse ich den hier mal schweißen. Und wir haben das Thema hier mit einem Blinker, da habe ich irgendwie falsch gelötet oder da ist wohl ein Kurzschluss. Das Blinker-Relais macht die LED-Blinker sowieso nicht ganz mit. Oder feiert die nicht so, deswegen muss man da so ein anderes Relais wahrscheinlich reinpflanzen. Das werden wir aber gleich sehen, wenn wir den anmachen. Bremsleuchte läuft, Blinkerlauf, also Blinker habe ich ja gerade gesagt, Startknopf läuft, also so gut wie technisch alles läuft, bis auf die Sache mit dem Tacho. Weil das Tacho, das neue hier von Koso, habe ich nicht, oder neu gebrauchte, habe ich nicht angeschlossen, sondern ich habe das Tacho vom Helix hier erstmal mit Kabelbinder fixiert. Ich sag mal so, das ist ja doch relativ schnell gemacht, dass man das umbauen kann. Generell bin ich jetzt eigentlich doch sehr zufrieden mit dem Umbau. Es sieht alles super aus, das muss man echt sagen. Aber leider Gottes haben wir einen mechanischen Fehler. Da kommen wir aber gleich zu. Wenn wir uns das mal so angucken hier, ne? Schön die Kabel, alles schön verlegt, alles schön hinterm Sitz. Da kommt so eine Box drauf, so wie sich das gehört. Zack, zack, alles top, ne? Also, wenn man den jetzt wieder auseinanderbauen würde, dann würde man auch Spaß bei der Arbeit haben. Das sage ich euch. CDI schön verpflanzt. Das ist der Stecker von den Rückleuchten, meine ich, ja. Also, jetzt macht das Leben größtenteils Spaß. Bis auf natürlich das Armaturenbrett. Das habe ich auch mit Kabelbindern fixiert. Da könnt ihr mir mal ja unten reinschreiben, ob einer von euch eine Idee hat, wie ich dieses Armaturenbrett wieder gefixt bekomme, weil diese Schalter will ich auf jeden Fall drin lassen. Die sind wirklich cool. Also qualitativ cool, die sind aus Komplettmetall und auch so haptisch. Außerdem kommt man mit dem Lenkrad, wenn man da drin sitzt, sehr gut an den Blinker dran. Hupe kommst du auch super dran. Hupe ist extrem laut, wirklich sehr laut. Sicherungskasten haben wir hier drin. Hier Zündschloss haben wir unten, also alles, was das Herz begehrt und noch viel mehr. Die Lampen haben wir auch verdrahtet. Eigentlich habe ich extra damals H4 Stecker zum Dranlöten gekauft, weil hier ein H4 Stecker dran ist, aber weil da jemand schon an dem Stecker rumgelötet hat, hat dieser Keramikstecker nicht da drauf gepasst. Weshalb ich dann wieder löten musste. Finde ich jetzt nicht besonders cool, aber ich konnte jetzt schlecht von der Leuchte den H4-Stecker kaufen und noch das weibliche H4-Stück. Versteht ihr? Ja, fand ich, ja. So ist das halt, ne? Ich meine, so gut wie alles ist verbunden, bis auf die Tankanzeige. Hier drin. Irgendwo ist noch irgendwo ein Kabel. Ich meine, da drin irgendwo. Und hinten die Benzinpumpe. Sonst ist alles so verbunden wie beim Original Honda Helix. Eine Sache hatte ich noch bezüglich Lüfterung, Steuerung. Komischerweise, egal ob ich den Sensor von dem Helix da reingetan habe, also den Schalter für die Lüftung,
oder ob ich den vom Buggy drin gelassen habe. Beides hat nicht funktioniert. Der Buggy ist andauernd überhitzt. Nicht cool. Ganz und gar nicht cool. Deswegen habe ich den jetzt wieder überbrückt. Die Lüfter laufen automatisch mit Zündung, was natürlich nicht cool ist für die Batterie. Vielleicht lasse ich mir diesbezüglich noch irgendwas einfallen. Aber dafür muss der Buggy erstmal laufen. Ich würde sagen, die 2 Batterien sind natürlich drin geblieben. Ja, und ansonsten, der Luftfilterkasten, der Original, ist wieder drin. Wobei es hier auch extreme Probleme gab. Ich weiß nicht, was die sich damals gedacht haben, aber den kriegst du eigentlich nur an einer Stelle so richtig fixiert. Seht ihr da hinten? Ja, vielleicht kann ich euch hier. Seht ihr das hier? Das passt hier nicht. Das passt da oben nicht. Von den Löchern hier. Das meine ich. Zack, zack. Hier passt das nicht. Ich meine, das hat mit Ach und Krach nur, ja, hier gepasst. Ich weiß nicht, ob das überhaupt so sein soll, ob der Buggy hier nicht andere Luftfilterkasten hat oder hat. Ja, Kabelführung ist top. Stecker sind mittlerweile auch top, das habe ich euch erzählt. Ja, die Sitze sind immer noch die alten drin geblieben, die Scheißsitze, die so dermaßen unbequem sind. Da müssen wir uns auch noch irgendwas einfallen lassen. Dann würde ich jetzt einfach mal sagen, wir versuchen den zu starten, weil der steht jetzt schon eine Woche oder 2 hier. Ja, eine Woche, ja, 2 Wochen. Weil parallel dazu habe ich natürlich die Bühne weitergemacht. Ne? Ich wollte euch nur kurz zeigen, das Ergebnis von den lackierten Beinen. Also dieser Lack hier, ne? Der neue. Das ist der geilste Lack, den ich für Metall jemals gefunden habe. Also das ist dieser Brand Tokurox oder wie das auch heißt. Ich meine, das wäre der. Ja. Das ist mit einer der geilsten Lacke, die ich bisher für Metalle gefunden habe. Keine Werbung an diesem Rande. Du trägst den auf. Der braucht extrem lange zum Trocknen. Also die sind immer noch nicht trocken. Aber der hält wie keine Ahnung was. Das kurz am Rande. So, jetzt aber Buggy einmal anschmeißen. Wir haben unten noch den komischen Switch. So, jetzt haben wir hier Strom vom Buggy. Wäre schön, wenn du jetzt anspringst. Aber er springt schon mal an, ne? So. Aber das hier hat er auch letztes Mal immer gemacht, ne? Der ist im kalten Zustand, springt er extrem schlecht an. Wenn er warmer wird, dann wird es besser. Da, merkt ihr? Jetzt wird das langsam. Aber dafür, dass er jetzt 2 Wochen nicht lief, ja. Ja, jetzt kommt er wieder zurück. Ich finde auch jetzt so im Leerlauf, wie der Motor läuft, finde ich ziemlich cool. Also der läuft jetzt nicht wie davor. Damals ist er ja so extrem hart und so ekelhaft am Laufen. Jetzt läuft er gut. Aber ich höre jetzt schon wieder dieses Klacken. Da kommen wir aber gleich zu. Weil meine Stimme verschwindet langsam wieder. Auch was mir aufgefallen ist, dass mit der Lichtmaschine oder die Lichtmaschine, ich glaube, alles so nicht abarbeiten kann. Weil die Lampen leuchten ja jetzt auch permanent. Also du kannst sie jetzt hoch runter schalten. Über den Schalter, ne, da kannst du ja noch hier Fernlicht anmachen. Ich hoffe, man sieht es auf der Kamera. Aber beim Original Helix leuchtet die ja auch, die Lampe vorne permanent. Da, jetzt merkt man, jetzt wird es immer besser. Lass mal ein bisschen warm laufen. Die Lüfter laufen auch schon. Wir können ja mal den Blinker vorne so lange ausprobieren. Oh, das war die Hupe. Da, das meinte ich halt. Das Relais kriegt das nicht hin. Das Relais, das hier drin ist. Aber merkt ihr das? Der Motor läuft jetzt viel besser. So, jetzt versuchen wir mal. Vorsichtig Gas. So, hört ihr das? Oh Mann, das hört sich so gar nicht gut an. Ich versuche euch mal hier hinzustellen und dass ihr einfach mal mithört. Aber ich glaube, man hört es auch im Leerlauf.
kann aber bei aller Liebe nicht zuordnen, woher das Geräusch kommt. Das Einzige, was ich beim letzten Mal festgestellt habe, als ich den Lichtmaschinendeckel runter hatte, dass das Öl extrem silber ist. Also es kann theoretisch nur vom Zylinder kommen oder vom Kolben, dass da irgendwie wir beim Einbau Scheiße gebaut haben. Das kann gut sein, weil wir sind keine Profis diesbezüglich. Also das ist das erste Mal, dass ich so einen Rollermotor überhaupt auseinandernehme. Generell, ich bin kein Motorenbauer, bei aller Liebe. Hier in dieser Halle Motoren zusammenbauen, vergiss es. Das funktioniert sowieso nicht. Ich habe schon mehrmals die Ventile eingestellt, schon mehrmals geprüft, geguckt, aber ich weiß es nicht. Den Kopf schon mal getauscht, den alten Kopf mit dem neuen Kopf, den neuen Kopf mit dem alten Kopf. Also, was ich schon nicht alles gemacht habe. Er läuft ja so prinzipiell. Und er läuft sogar gut, bis auf das der Auspuff undicht. Außerdem ist komischerweise der Auspuff nicht mehr so heiß. Früher, wenn ich den angemacht habe, nach einer Minute waren die Abgase so dermaßen heiß. Jetzt kann ich meine Hand hier hinhalten, das geht vollkommen klar. Aber auch wirklich vollkommen. Ich weiß nicht, was der hat. Ich glaube, es hat auf jeden Fall was mit den Ventilen zu tun. Das hört sich so nämlich an. Das hört sich an, als würden die Ventile ganz auf zu, so dieses Flackern von Ventilen. Aber das wird ja mit höherer Drehzahl immer lauter. Also als ich dann komplett fertig war, bin ich mit denen mal kurz hier eine Runde gefahren und nach original 5 Metern stehen geblieben. Ja, ich kann euch nicht sagen, woran das liegt. Das Einzige, was es jetzt hilft, morgen bringe ich die Arbeitsbühne weg zum Hersteller. Dann habe ich das schon mal aus dem Kopf, aus den Augen, aus dem Sinn. Dann wird sich da um das alles gekümmert. Ja, und dann geht es weiter mit dem Buggy, ne? Aber es kann ja theoretisch nur ein Fehler beim Zusammenbauen passiert sein. Also anders kann ich mir das nicht vorstellen. Da muss man auch mal sagen, da haben wir Scheiße gebaut. Also ich und mein Papa, da haben wir höchstwahrscheinlich Scheiße gebaut. Und zwar mal so richtige Scheiße. So Leute, ich würde sagen, wir machen für heute erstmal Schluss. Meine Stimme geht wirklich den Bach runter. Entschuldigt mich bitte dafür. Wird ein kurzes Video diesmal. Schreibt mir mal bitte unten rein, was ihr meint, was es sein kann. Ich bin ja froh, dass er generell schon läuft, aber da fehlen halt wieder immer diese 1-2%, bis man am Ziel ist. Wer von euch kennt's? Immer 1-2%, bis man wirklich sagt, jetzt ist es soweit, jetzt passt es. Zum Helix habe ich ja gesagt, wer Teile braucht, soll sich melden. Bis auf das Fahrgestell, vielleicht mache ich noch was anderes damit, aber da bin ich mir noch nicht ganz sicher. Weil die Sache ist die, ich darf das eh nicht fahren. Obwohl doch, wenn ich einen kleineren Motor reinmache, theoretisch schon. Aber ich weiß nicht, was der TÜV dazu sagt. Also Fahrgestell, also der Grundfahrgestell mit Rädern und so, wer weiß. Gucken wir mal. Auf jeden Fall, passt auf euch auf, bleibt gesund. Bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, im nächsten Mal geht es mir wieder besser und ich bin topfit und nicht voll auf Schmerzmittel und Medikamenten. Und dann machen wir weiter mit dem Buggy. So Leute, noch eine kurze Überraschung. Ich bin gerade zu Hause angekommen, wollte eigentlich straight ins Bett und schlafen. Aber dann hat der Postbote geklingelt und ein paar Pakete übergeben. Unter anderem von der Arbeitsbühne die ganzen neuen Aufkleber. Damit das auch alles gut aussieht wieder. Und habe ich ein Paket von JP Performance bekommen. Es ist ein offenes Geheimnis, dass ich die Produkte von dem sehr, sehr feiere. Die sind qualitativ alle sehr hochwertig. Und da habe ich mir jetzt gedacht, unboxen wir das doch mal gemeinsam. Vielleicht wird der ein oder andere von euch schon wissen, worum es sich handelt. Oh, wie geht die Scheiße denn hier auf? Ey, das ist doch nicht normal. Ich habe natürlich auch das beste Messer dafür ausgesucht. So. Guck mal, wie schön. So, und wie geht das jetzt auf? Also, es ist mein erster Kalender. Ich habe nämlich mitbekommen, dass das der letzte von ihm sein wird. Und dann habe ich mir diesmal gedacht, komm Nikolai, jetzt kaufst du mal einen. Jetzt wird es an der Zeit. Hier hinten machst du das auf. Mal hier. Aha. Dann musst du das hier, wie funktioniert das? Achso, scheiße, ich habe schon kaputt gemacht. Fuck. Also schon allein die Verpackung ist ja geil. So. Und jetzt? Oh. Ich glaube, ich habe es falsch aufgemacht. Aber es ist offen. Oh. Alter.
Darf man das eigentlich so zeigen? Ich hoffe doch. Alter, ist das normal, dass das Papier so dick ist? Oder sind das 2? Nee, bin ich doof? Nee, das ist 1. Nee, das ist 1. Das ist dickes Papier. Kalender 24. Oha! Oha, Alter! Alter! Was ist das denn für eine Qualität? Moment mal. Boah, Alter! Alter Schwede! Guckt euch das mal an. Boah, Junge. Ich würde sagen, 2024 kann ja nur gut werden, ne? Meine Stimme verschwindet wieder. Ah, feiere ich nicht so. Ah, hier sind 2. Ach, hier sind 2 Motive. Aha. Ja, das feiere ich nicht so. Muss ich echt sagen. Sieht an sich cool aus, feiere ich nicht so. Aber das ist matt. Das andere war jetzt gerade glänzend. Ja, das ist natürlich auch. Alter, das ist auch matt. Das andere, ja, das hier ist glänzend. Das ist natürlich mega geil. Das hier ist auch geil. Also den hier feiere ich nicht so. Sag ich euch, wie es ist. Also das ist nicht so meins. Oh, das ist aber meins. Und das hier auch. Hey, yo. Alter. Ey, geil. Was haben wir denn noch? Oha. Oha. Das Einzige, was ich nicht cool finde, sind die weißen Ringe hier. Das feiere ich nicht so. Der hier ist auch geil. Das ist geil. Also ich glaube, glänzend finde ich geiler als matt in dem Fall. Boah, Alter! Das ist schon geil. Das finde ich richtig geil. So ein Design finde ich richtig, richtig geil. Oh! Boah! Ist das eigentlich normal, dass ich das so feiere? Das sind doch nur Bilder. Ja, das ist eher so in Richtung Hot Wheels, ne? Also, ja, ist okay, feiere ich aber nicht so. Das ist auch so, geht so. Also die beiden, na, ist nicht so meins. Oh, das ist Lucky. Das ist witzig. Das ist witzig. Das hier ist auch geil. Boah! Alter! Oha! Warum habe ich die Kalender nicht früher bestellt immer? Ah, der ist cool. Das finde ich nicht so cool. Muss ich echt sagen. Das ist auch ziemlich geil. Wisst ihr, was ich richtig feiern würde? Aber ich weiß, dass man würde man so nicht hinbekommen, wenn man die Schrift hier so rausholt. Aber das wird wahrscheinlich nicht möglich sein. Das wäre viel zu teuer und viel zu aufwendig. Oh. Boah. Also, zum Ende des Videos kann ich nur noch sagen, es hat sich gelohnt, diesen Kalender zu kaufen. Also der ist schon wirklich geil. Das muss man mal so sagen. Meine Empfehlung geht raus, bitte weiter so Produkte machen. Die sind einfach nur geil. In diesem Sinne, gute Nacht.